Sie schnarchen oder Ihre Partnerin oder Ihr Partner schnarcht und Sie können deswegen nicht mehr ruhig schlafen. Was kann Ihnen in dem Fall ein Kieferorthopäde helfen? Ich empfehle in solch einem Fall eine Schnarchtherapie-Schienenbehandlung einmal auszuprobieren. Mit einer Schnarchtherapieschiene kann das Schnarchen in sehr vielen Fällen deutlich gelindert werden. Die Atmung nachts funktioniert wesentlich besser und der oder diejenige, der nachts schnarcht, ist in der Regel am nächsten Morgen wieder wesentlich fitter. Die Geräte sind zum Herein- und Rausnehmen, die Geräte sind recht komfortabel und diese Geräte können wir individuell für Sie anfertigen.